Gegen die schrägen Töne, die sonst so rauskommen, müssen wir dringend was tun. Die Orgel hat leider an manchen Stellen Schimmel angesetzt und viele Pfeifen lassen sich gar nicht mehr richtig ansprechen. Damit wir das wieder hinkriegen, muss die komplett auseinandergebaut und neu wieder zusammengesetzt werden. Und dafür setzen wir uns ein, dass wir die nötigen Gelder zusammenkriegen. Unsere Spendenaktion heißt Herztöne. Wir haben zusammengesessen und haben überlegt, welche Bedeutung hat denn die Orgel so im Kirchraum und auch für die Menschen, und sind darauf gekommen, dass sie das hörbare Herz der Kirche ist. Als wir uns überlegt haben, dass wir hier bei der Orgel in Rethmar dringend was unternehmen müssen, haben wir zunächst mal geguckt, was passiert in der Gemeinde überhaupt. Und so haben wir uns einen Jahreskalender gemacht und docken überall mit unserem Orgelprojekt an. Wir haben eine Arbeitsgruppe gebildet und Ideen gesammelt, was man machen könnte. Dass man Orgelpfeifenpatenschaften verkauft und Benefizkonzert gibt. Ich erhoffe mir, dass dies immer ein Mittelpunkt bleiben wird für dieses Dorf und dass vielleicht auch die Menschen wieder mehr erkennen, dass Kirche auch was bedeuten kann. Solche Projekte wie diese Orgelsanierung sind für mich auch immer Teil von Gemeindeaufbau. Das ist vielleicht bei einer Orgel nicht so naheliegend, aber deshalb haben wir uns Aktionen überlegt, um denen das Besondere daran näher zu bringen. Und man merkt auch, wenn wir Menschen ansprechen, dass viele auch wirklich bereit sind zu spenden, weil sie das Gefühl haben, sie investieren in etwas Langfristiges, in etwas, was Bestand hat, etwas, was schon vor ihnen war und was nach ihnen bleiben wird. Die Orgelsanierung soll in 2 Jahren dann finanziert sein, sodass sie auch starten kann. Ich freue mich auf dieses Ergebnis, dass wir das dann als Fundraising-Team geschafft haben, das wirklich umzusetzen. Wenn die Orgel fertig ist, dann machen wir ein großes Fest.